Arthur Rombaud Für den Winter geträumt Im Winter fahren wir Bahn, im kleinen rosa Wagen, mit Kissen blau bestückt. Es geht uns gut, Nester mit tollen Küssen warten in jedem wohligen Eck. Du schließt die Augen, schaust nicht durch das Eis, wie das Dunkel Grimassen macht. Ein schwarzer Spuk, monströses Geschmeiß von Wölfen, schwarz wie die Nacht. Da spürst du ein Kitzeln über die Wange rennen, ein klitzekleiner Kuss wie eine tolle Spinne läuft dir den Hals hinab. Du sagst mir, such, beugst dich etwas nach hinten und wir nehmen uns Zeit, das kleine Biest zu finden, das lange Beine hat. Im Eisenbahnwagen am 7. Oktober 1870